So, genau, ich wollte mich doch noch in Ludwigsburg bewerben. Das steht doch auch noch auf meiner. Wann ist denn der 17.? Das ist dann wohl. Scheiße, das ist ja heute. Shit. Hallo Ludwigsburg. 17. ist Bewerbungsschluss. Heute ist der 17. Heißt das bis einschließlich 17.? Ich habe keine Ahnung und probiere es trotzdem mal. Mein Name ist Annika, ich bin 26 Jahre alt und in Magdeburg geboren, ja, Landeshauptstadt von Sachsen-Anhalt. Ich bin diesjährige Schauspielabsolventin der Hochschule für Musik und Darstellende Kunst in Frankfurt am Main. Und neben meiner Diplomarbeit, die ich gerade zu schreiben habe, und den Vorsprechen, die dann doch immer mal wieder anfallen, widme ich mich gerade meinem allerliebsten Hobby und das ist das Tango-Tanzen. Da könnt ihr schon sehen, ich liebe Körper, Bewegung und Musik und hohe Schuhe. Ich tanze euch jetzt mal nichts vor, weil das könnt ihr in einem kurzen Ausschnitt in meinem Demoband sehen, wenn ihr dazu Lust habt. Ansonsten ist mir noch wichtig zu sagen, ich war ja in den USA, in Kalifornien und habe ein halbes Jahr in Bolivien verbracht und dort mit Kindern Straßentheater gemacht. Deswegen spreche ich einerseits sehr gut Englisch und weniger gut Spanisch, aber immerhin. Und Bolivien hat mich zumindest dahingehend geprägt, dass ich in meiner Freizeit, wenn ich mal welche habe, und flexibel bin, immer mal wieder was mache. Und im Moment lebe ich eben in Berlin und arbeite in der Malmöer Straße in der Notunterkunft, gebe Essen aus, spiele mit den Kindern, mache Deutschunterricht. Und ansonsten kann ich nur zu Ludwigsburg so viel sagen, dass wir mal einen viertägigen Workshop dort hatten, den Michaela Rosen und Anke Sewenich geleitet haben. Und der hat mich total beeindruckt und das würde ich gerne nachhaltig vertiefen, deswegen habe ich ein bisschen Blut geleckt. Den Rest findet ihr in meinem Flyer und in meiner Vita und ansonsten würde ich mich mega freuen, wenn wir uns beim Casting sehen. Vielleicht tanzen wir auch mal zusammen, keine Ahnung. Und sage erstmal Tschüss nach Ludwigsburg.